Ja, das super sauschwere Rätsel, die niemand sonst lösen kann. Ah, ja. Oh, in die verlassene Höhle rein. Aber ich weiß nicht, ob das schon jetzt etwas hat. Ja, wir sollten besser aufpassen. Alles verschlossen. Gegner, Fatski? Ne, kein Gegner. Aua. Ja. Eins von drei Schätze, okay. Warst du nicht? Au, au, Eben au. nicht. Dinge machen so viel Schaden. Oh. Oh, ach du Scheiße, ach du Scheiße, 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 Scheiße. K.O. Oh. Jö. Niedlich. Sehen wir das haben wir. Und der Sound. Okay, da in die Mitte. Ruhe. Okay. Oh. Also hier, Kanonier-Augenklappe. Waffenladen 10% schneller nach. Oh, nicht schlecht. Ist das jetzt aber auch wieder Accessoire? Ah, die Accessoires sind momentan besser als unsere Ausrüstung, weißt du das? Ja, ich glaube, da ist halt auch ein bisschen etwas, schlussendlich könntest du die auch einfach als Teil geben lassen. Ah, da ist etwas eine Kopfbedeckung. Ah, Wer weiß. Also, ich bekomme weniger Panzerung, dafür hätte ich jetzt mehr Lebenspunkte und ein bisschen mehr Angriff. Theoretisch wird das, bei mir lädt es ja noch 3 Schuss nach, bei dir 5. Ja, ich glaub gut. Okay. Wo bleibst du dabei? Oh. Okay, dann müssen wir jetzt da oben. Ist das lila? Keine Ahnung. Mist. Lebensbuch, Heilbuch, oder? Ja, Kätzchen Chronike Buch 1. Ein seltsames Buch, das ein romantisches Energie ausstrahlt. Es scheint mit den Inseln der Turtelkätzchen zu tun haben. Doch nicht Heilbuch, schaut. Die Turtelkätzchen Chroniken? Ja, der Name ist ja Käse. Muss von einer Ratte stammen. Ich frage mich, ob wir dieses Buch irgendwo hinbringen können. Vielleicht auf irgendeine Insel? Naja, können wir kurz mal schauen. Ah. Und Beschlüsse. Aha. Aha, so. Nein, So Dings. gibt's keine. Oh. Ritterschild. Also das ist einfach ein Ritterschild. Jedem erfolgreichen Block wird Schaden. Was? Ja, bei Negiert. jedem erfolgreichen Block wird Schaden negiert. Das heißt, du bekommst keinen Schaden und machst 12 Schaden. Nicht schlecht. Man hier gerade negiert. Aber. Aber das ist ein Angriff. Aha. Aber doch jetzt nicht Schwert und Schilder habe. Nein, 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 nein. Du hast dann einfach ein Schild. Ja, ein Schild ist Angriff. Du greifst dann mit dem Schild an. Probier mal. Ja, irgendwie sagt mir das ein bisschen was. Aber ich kann auch drauf bleiben und dann. Ja, willst du mal auch kurz, willst du mal ausprobieren? Ja, klar, aber ich glaube nicht, dass ich jetzt schon nicht mehr Fan bin. Auf jeden Fall müssen wir danach links auf diese Insel. Ups. Probier mal. Okay, klar, wenn ich halt hochbleibe, dann dafür in der Zeit kein Schaden, aber Also wenn sie dir gefällt, kannst du eben zurückwechseln. Oder ich kann sie wegschiffen. Probier es an der Wildsau mal aus. Nein. Lass sie schnell. Oder lass sie halt nicht. Nein. Ja. Ich gerade sie umbringen. Oh, hier ist zwei spielen. Schauen wir mal, wie schnell es nachlädt. Oh, nicht schlecht. Also, mit denen kann man aber auch die Dings leveln, hä? Naja, ich würde es, glaube ich, wieder umwechseln, ist jetzt nicht so. Yeah. Warten wir. Aber interessant, sicher mal. Was habe ich gerade? Spielt keine Rolle, was die Nein, ich habe Level 1. Ja, dann nehmen wir den, ja. Schnursand. Schnurstrand. Strand. Ha. Ich hab's nicht gespielt. Offen. Ja, ich glaube, da hat es ja nicht so Höhlen, wo man zu früh rein kann, weil Sieht so aus, als würde hier ein paar Piraten verstecken. Ja, hier gibt's wahrscheinlich Schätze. Hm? Ein 2D-Abenteuer. Jetzt was fällt vielleicht interessant. Ja, nicht ganz. Das ist ein bisschen zwischen aus 2D und 3D. Zwei halt, den nennt sich der da. Ja. Hier ist auch nicht ein Side-Scroller, den ich auch ausprobieren möchte. Ja, so. Jetzt doch, ich habe nämlich irgendwie Bilder gesehen, aber bin nicht sicher gewesen, ob es wirklich wird. Oh, nee. Ja. Zuerst nach links. Oh. Achtung, wer seid ihr zwei? Die Piratenkönig hat euch geschickt, nicht wahr? Richtet ihm aus, dass wir kein Tribut mehr zollen werden. Wir haben den Schatz geplündert, wie es sich gehört. Er gehört uns. Oi, immer langsam mit den jungen Kätzchen. Der Piratenkönig hat uns nichts gesagt. Aber ich habe gerade was von einem Schatz gehört. Und den wollt ihr wohl, ei? Ei, natürlich. Dann habe ich keine andere Wahl. Schluss mit lustig. Hihihihi. Oh oh. Oh oh. Ich hoffe, wir kommen zurück. Jungs. Oh, da kommt noch mehr. Oh. Beach. Beach. Oh, ah. Wow. Halt doch mal still, du. Der hat doch nicht so viel Lust. Ja, aber ich habe Nerven, weil er hier ganz rumsprengt. Aber kaum ist er in die Ecke. Oh, was haben wir jetzt hier gesammelt? Können wir jetzt aber die erste Tür rein noch? Oh. Ja, theoretisch könnten wir noch zurück. Aber was habe ich jetzt eingesammelt? Ah nein, eine Verbesserung wahrscheinlich für deinen Hut. Nein, ich hab's gar nicht geachtet. Okay, es geht nicht zurück. Also da jetzt wahrscheinlich. Ah. Ja. Aha. Aha, wir hätten eh hier gewusst. Ja. Trotzdem. Weißt du nicht, noch was versteckt? Eine Spielerlogik. Ja, warte mal. Ja, okay, hat schon nach Kulisse ausgesehen. Reini und Reinhard. Der Piratenkönig bedankt sich für die Beseitigung dieser verräterischen Ratten. Wir haben das nicht für euch getan. Nehmt diesen Schatz als Geschenk. Qui, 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 quietsch. Das ist für uns ohnehin nichts als Käse. Oh, der Boss erwartet euch beim Nordsteinschatz. Folgt einfach der Sternenführern. Qui, qui, quietsch. Ah, der Piratenkönig möchte, dass wir den Nordsternschatz finden. Das ist eine ziemlich unnötige Szene. Oh, neue Pistolen. Ja, Maschinengewehr. Oh. Wir haben 13.000 Gold und nur 1000. Ja. Und 150 für Magie, aber rund Magie nützt eigentlich fast gar nichts jetzt. Es bringt nur ein Level up. Ja. Ja, Blitz oder so vielleicht, oder. Ich mal. Oh. Schiss mal. Autsch. Oh. Eine Abkürzung, sorry, ich dachte, da wäre ein Geheimgang. Ja, aber wir sind ja eh da, oder? Ja, da geht's wieder raus. Wieder kurz noch schauen, was es rechts gibt. Wo Reini und Reinhard durchgebrannt sind. Ah, gar nichts. Okay, sorry Leute. Aber jetzt wissen wir's. Aber haben wir das vergessen oder haben wir ausgeplündert? Ne, ich glaub, da haben wir's. Ich will kurz mal noch reinschauen. Ob da was steht. Oh. 2 von 3 Schätzen. Aha. Ja, natürlich ganz am Anfang. Hä? Was ist das für eine Waschmaschine? Kanone nachladen. Verbessert Nachladen von Spezialmunition um 25%. Hm. Wo müssen wir das anlegen? Das hätte. Ah, warte. Schiff. Ah, hier. Ah, erst. Ja. Eine Spezialmunition ablegen, okay. Was meinst du? Ja, auch könntest du die erste wegnehmen und dann dafür nimmst. Ja. Blöder Papagei hat auch nicht gesagt, dass hinter sich ein Schatz steckt. Stimmt, ja, er hat gar nichts gesagt. Dieser böse Papagei. Böse! Entschuldigung, Fazit, das musste sein. Hm. Das sind 3. Mhm, 2, 1. Das hat sich auch was zu bedeuten. Was? Folgst die Inschrift, folgt Strand. 1 Seestern, 2 Seestern, 3, 4, 5. 4,5 Seestern. Das ist mein Schatz versteckt. Zwischen 3 und 4 oder auf 4 und 5. Oder auf dem Gleis 9, 3, 4. Und das da? Hm, was 4, 5. Okay, das. Das ist Sand vergraben. Ein Milchkrug. Mhm. Fundbüro. Ein Milchkrug mit einem niedlichen Aufkleber. Könnte jemand im Port Schnurwana gehören. Okay. Ein Milchkrug! Ah, wenn wir das zurückbringen, könnten wir eine Belohnung bekommen. Ah, hey. Mhm. Lass mir rot, wir bekommen nachher den Milchkrug. Keine Ahnung. Wir können jetzt aber zurück. 200 haben wir jetzt. Ja, wir können theoretisch zurückgehen, nee, zum Magier. Zum Magier und dann anschließend natürlich noch den blauen Seestern. Warte mal, was war das? Was? Da vibriert ganz leicht der Controller. Ja, bei mir auch. War nicht überall. Aber nur beim Rennen. Oh, apropos Rennen, man kann ja noch sprinten. Ah, kurz, hier ist noch ein Boot. Ja, Boot, da wow. ist ein Tagebuch. Wurde schon wieder Land gespült. Ich sollte Viatalikas Schiffen aus dem Weg gehen. Graf Ratulas Burg scheint allerdings nicht in Schnurvana zu sein. Vielleicht liegt sie weiter nördlich. Captain Felivor Belmiaut. Okay. Ah, es ruckelt hier wieder bei mir wie nix. Okay. Watcher. So, das Ding. Hey, was ist das für ein Turm da? Noch so ein Rätselstein oder was? Da müssen wir einen Angriff verwenden, der gleichzeitig alles ganz Ton versenkt. Oh, Seesterne, Fatzki! Mit Hand. Wow. Wow, das ist keine gute Idee, keine gute Idee. Ich finde doch gar nichts. Einfach vier. Long Island. Ah, da hätte ich jetzt gerne Das ist auch Eis. wieder eins, zwei. Naja, mag ich jetzt nicht so. Aha. Okay, Fatzki. Hoch, runter, links, rechts, B, A. Schmeißt eh kann man das, aber. Ne? Also, Naja, das ist auch- kann man natürlich viel ausprobieren und hoffen, dass auch nur das Rätsel ist oder ob wirklich irgendwo einen Hinweis gibt. Aber du, ah, ich weiß es. Mal kurz, achso. Es sieht wie so ein Stein, okay. Halt das nicht schon klar? Nein. Ich habe immer zu oberst angefangen, nicht zu unterst. Nee, Magische Boxsack. Warte, wieder Level up. Oder es ist einfach. Man sieht es, irgendeine Nähe. Okay, lass mich raten. Einer von denen ist ein Hochstapler. Ahoi, Kumpels! Welche Schätze wollen sich wohl in euren diesen Truhen verbergen? Der ist ein Drilling. Meine Güte, seid ihr hier, um zu helfen? Unser Floß wurde zerstört, jetzt sitzen wir hier fest. Ihr helft mir doch, oder? Ich bin Besitzer des Erbstücks. Ich wäre. Nein! Ich! Das reicht! Okay, tut mir leid, wir alle brauchen eure Hilfe. Um es kurz zu machen, vor seinem Tod hat unser Vater von einem Familienerbstück erzählt, das in eine Truhe eingeschlossen ist. Das Problem daran ist, dass es 3 Truhen gibt und die 3 Schlüssel sind hier irgendwo versteckt. Ah, in einer der Truhen befindet sich außerdem das Erbstück. Ei! Wenn ihr unsere Schlüssel findet, könnt ihr die Truhen plündern. Wir interessieren uns nur fürs Erbstück. Und damit sich die beiden Halunken nicht prügeln, warten wir, bis alle 3 Schlüssel haben. Ja, okay. Okay. Ich persönlich mit uns über die Wunder der Schlüssel. Ei. Vergiss nicht, mit mir zu sprechen. Bitte. Ich warte auf euch. Zeit zu quatschen. Also teilweise die Dialoge sind immer noch nicht schlüssig. Also ich find's nett, dass man auf dem Abenteuer über so Sachen stolpern kann. Aber es ist halt mega die Gefahr, dass man auch viel übersehen kann. Oh. Linke Erbstückschlüssel. Okay. Aber ich habe keine Ahnung, was genau der Indikator war. Ich habe keinen Bus, glaub, aus Versehen dort einfach geschlagen. Aber. Auf jeden Fall haben wir einen Schlüssel. Okay, gab Papa geben magischen Schlüssel. Er sich bewegen, wenn jemand an Schlüssel denken. Ihr seht bewegende Schatten da drüben. Ah, okay, so waren wir wahrscheinlich jetzt auf die. Blöd, wir müssen dafür auch so ins Wasser. Schlüssel im Wasser. Ihr schwimmt kein Schiff, nicht kriegen, sonst schwimmen. Was hat der denn für ein Dialekt? Lass mir rot, da geht's jetzt um den Krebs. Ich mach's kurz. Mein Schlüssel ist unter einem Stein auf dieser Insel da vergraben. Ja, okay. Okay, das ist ganz einfach. Wieso holt der euch denn jetzt nicht grad selber? Sie können doch nicht schwimmen, die haben Angst vor was. Sind ja Katzen. Wir auch. Und dem sein Schlüssel haben wir schon geplündert. Ein paar Seesterne für mich verprügeln, okay. Oh, diesen Schlüssel haben wir bereits. Ihr habt meinen Schlüssel gefunden, aber die Kiste lässt sich damit noch nicht öffnen. Du müsst die anderen Schlüssel auch noch finden, bevor meine Brüder zu heulen anfangen. Ah, okay, machen wir das mit dem Stein. Auch nichts. Direkt und eine Krabbe. Autsch! Hier bist du falsch, Kumpel. Kein Schlüssel. Jetzt haben wir den Schlüssel. Und jetzt auf ins Wasser, Batzki. Oh, ja, der ist schnell. Hab ihn. Gut. Und jetzt kommt nichts raus. Na. Es kommt aus nichts raus. Also kein Ungeheuer, wo das ganze Zeit hin und her geschwommen ist. Nö, nö. Sieht so aus, als hätten wir jetzt alle Erbstückschlüssel. Lass uns zurückkehren zu den Drillingen. Ja, wieso sollte das gehen? Ich will zuerst einmal Ah, Ding hat's. den Seesternen noch in den Arsch treten. Hast du jetzt eigentlich drauf geblieben auf die, Nein, aber willst du das mal. Bleiben, ich muss jetzt nur einzeln schießen. Okay. Aber gute Reichweite. Warte kurz, da oben ist noch was. Aber doch nicht. Das sieht überall so verdächtig aus, obwohl ich mal überall hin, weil Ach so, es drei ja. Steine hier. Ja, es ist schon. Was ist das für ein Viech da oben? Das ist die Rechts. Ente. Da rechts, keine Ahnung. Das ist irgendein NPC, mit dem wir quatschen können. Das ist eine genmanipulierte Kaulquappe. Okay, bitteschön, hier sind alle Schlüssel. Das hat die toll gemacht. Das ist der Moment der Wahrheit, Jungs. Buah, buah. Leer. Alle Truhen sind leer. Warum? Was geht hier vor sich? Bewegt sich euch nicht. Vor der Stelle hier zwei. Die Welt geht unter. Tut mir leid, dass wir ständig streiten, Leute. Bevor es zu Ende geht, möchte ich eines sagen. Ich liebe euch. Beide. Ah! Aber jetzt kann man unkomischerweise plötzlich normal reden, ne? Mhm. Nur der Geist des Opas kommt heraus. Hä? Ihr habt auch das gespürt, oder? Der Zweck vor all dem, warum wir hier so lange festsitzen? Wir hätten für den alle Schlüssel zusammenarbeiten müssen. Doch ist es nun an der Zeit, uns ins Jenseits überzutreten? Ei. Und diejenigen, die uns geholfen haben, kamen es verdient, diese Truhe zu veröffnen. Sie Kombinieren mit Schlüssel. Danke für eure Hilfe. Hier, fang. Okay. Dann auf Wiedersehen, ihr Lieben. Ich wünsche euch stets günstige Winde. Somit könnt ihr sie in Frieden ruhen. Okay. Yay. Ein Schild verbessert. Hast du jetzt Schild, ne? Nein. Also das. Aber auf dieser Insel haben wir immer noch eine Tür zu entdecken. Mit dir? Meinst du? Ich bin mir nicht sicher. Also dir? Nee. Oh, ouch. Ui, ui. Ey, wieso muss ja eigentlich automatisch hier Dings wechseln? Hey. Ja, wir müssen eh das Schiff haben. Mit dem Schiff aufmachen. Ja, kann man es ja hier auch unten, aber er ist auch dort oben. Shit. Ja, ewiges. Was war noch irgendwas mit der Turtle-Insel oder so irgendetwas, was wir auch noch finden mussten. Ja, gut möglich. Schon recht verwirrend. Code-Insel und alles. Einsame Insel. Meerengeninsel. Also muss man da hin, weil ich einsam bin. Tortuga. Die Zwillingsinseln. Was heißt das? Insel der Nachkommen. Ah, hier, das ist es. Insel der Turtelkätzchen. Ah, ja, stimmt. Mit dem Buch jetzt. Okay, müssen wir auch mit Schusswaffe weg. Aua! Aber ob es jetzt wirklich schneller nachladen? Oh nein, das kann ich warten. Ja, ich hab's. Ah, ja. Die Augenklappe. Das ist bei mir der Fall. Ich habe eben es ist einfach immer nicht die ganze Munition zu verballern. Ja, so ja. Also irgendwie machen wir mit der Story gar nicht so vorwärts, Fatzki, ja? Ja, es ist wenn man aber auch viel und überall etwas kann sehen und machen. Aber ich glaube, es geht gar nicht unbedingt gerade darum, dass mit der Story voranschreiten müssen. Klopf, klopf! Ah, ich glaube, die haben uns die Tür geöffnet. Trotzdem, ich würde ja gerne mal eine neue Waffe bekommen, eine neue Panzerung. Und aber heil, wenn man gut. Oh. Jetzt hier da unten auf. 3 von 4. Hä? Oh, Oh, oh. Hey, niemand entsteht den Schatz des Piratenkönigs. Oh, oh. Bossfight auch noch gegen ein Piratenschiff. Wow. Auf 50 Schiff! Wieso denn, was? Geh du aufs Schiff? Oh. Greif ihn an! Tschüss! Siehst du, der hat doch gar keine Chance gehabt. Sonst, wenn man es mal aufsplitten kann. Schiffsrumpf erhöht Schiffsgesundheit um 10%. Okay. Da kann man ja nur einfach da oben machen. Gut. Komplett geplündert. Wohin des Weges? Zurück zur Milchbar. Wir müssen noch die Milchkuh zurückbringen. Warte kurz. Aha. Hat auch nichts gebracht. Mit einem Spezialschuss. Welchen Spezialschuss? Kann er gar nicht schießen? Ja, jetzt kann ich mich kümmern. Der abklingt. Boah, Gott, der ablang. Nein, das geht jetzt gar nicht hoch. Aha. Nö. Aber man muss noch mal schießen. Okay. Blaues Seestern. Bist du Mr. Blauer Seestern? Hey, das bin ich. Weißt du, was ich jetzt sagen soll? Nee, das bin ich doch nicht. Ich bin der lila Seestern, das sieht man doch. Habt ihr meine Post? Hm? Er liest sie aufmerksam. Das kann ich nicht glauben. Sie sagt, dass sie mich auch mag. Oh. Patrick? Kommt Sterne in den Augen, okay. Ich bitte euch, wenn ihr an den Inseln der Turtelkätzchen vorbeikommt, wo wir eh hin wollen, stellt bitte diese Post für mich zu. Von Miss Rosa Seestern. Noch ein Seestern? Wie viele von euch gibt es denn? Ich weiß es nicht. Hier, ne, ich weiß. Hier ist etwas für die Mühe. Oh je. Sind die Seesterne aber reich? Tja. Okay, wer hat den Milchkrug? Mhm.